Der Signature Glowy Skin Look ist mein absoluter Lieblingslook, er eignet sich einfach super für jeden Tag. Als erstes solltest du herausfinden, welcher Foundation Ton am besten zu dir passt. Trage dafür die unterschiedlichen Töne am Übergang vom Gesicht zum Hals auf. So erkennst du leicht, welcher Ton zu dir passt. Wenn du das Gefühl hast, dass du zwischen zwei Farbtönen liegst, kannst du diese natürlich auch ganz leicht mischen. Bei Antonia verwende ich Farbton 1 und 2 und mische diese 1 zu 1. Für den Glowy Skin Look nutze ich vier Farben aus der Perfect Eyeshadow Collection. Ich starte damit, die hellste Farbe Matt Cream als Basis auf dem gesamten Augenlid aufzutragen. Um dem Auge etwas Tiefe zu geben, trage ich danach die Farbe Matt Amber in die Lidfalte auf. Danach folgt die Farbe Metallic Rust, welche ich auf das gesamte bewegliche Lid auftrage. Die Farbe Metallic Rose im Augeninnenwinkel lässt das Auge größer wirken und bringt es zum Strahlen. Entlang des unteren Wimpernkranzes trage ich nun die Farbe Matt Amber auf und verblende diese bis zur Mitte hin. Das Ergebnis ist ein wunderschönes Daily Augen Make-up. Die Intense Effect Mascara nutze ich, um den Wimpern einen perfekten Schwung zu geben. Durch die geschwungene Form der Bürste sowie die intensive Farbabgabe muss ich nur wenige Male über die Wimpern streichen, um ein perfektes Ergebnis zu erzielen. Danach bringe ich die Augenbrauen mit dem Shaping Eyebraugel hier in der Farbe Light in Form. Die Textur eignet sich zusätzlich perfekt dazu, kleine Lücken zu schließen und die Augenbrauen voller wirken zu lassen. Mit dem Contouring Liquid Bronzer gehe ich nun dazu über, die Gesichtskonturen zu betonen. Mit einem Pinsel, du kannst aber auch einen Beauty Blender nehmen, trage ich die cremige Textur da auf, wo ich dem Gesicht Tiefe verleihen möchte. Mit dem Silky Liquid Blush verleihen wir den Wangen nun einen Hauch von Frische und Farbe. Die seidige Textur lässt sich super einfach mit einem Pinsel oder einem Beauty Blender auftragen. Unser Glowy Liquid Highlighter ist bei jedem Signature Look ein absolutes Must-Have. Ich trage den Highlighter am liebsten mit den Fingern auf. Jetzt trage ich das Flawless Fixing Powder mit einem fluffigen Pinsel auf die T-Zone auf. Um den unerwünschten Glanz zu reduzieren und die schönen Gesichtskonturen sowie die rosigen, seidigen, schimmernden Wangen hervorzuheben. Das Ergebnis ist ein samtig mattes Finish. Der Soft Lip Liner und Silky Matte Lipstick in der Farbe Rosy Nude eignen sich perfekt für unseren natürlichen Glowy Skin Look. Die feine Spitze des Lip Liner ermöglicht es mir, die Lippenkonturen sehr präzise nachzuziehen, bevor ich den Lippenstift auftrage. Der Signature Glowy Skin Look zaubert einen frischen, strahlenden Teint und ist perfekt für jeden Tag geeignet. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017